Spannende Musik Ja, so eine Karotten und wieder ein Polentaschnitten Polentaschnitten, weißt du das? Hey Scheiße So, wir schauen uns das jetzt an Hallo Grüß Gott Grüß Gott Danke Ich finde schon, dass es viel weniger ist Was machst du da, bitte? Also ich hab Du hast mich schon einmal erlebt, dass du siehst Ja, schon ein paar Mal Ja, das stimmt Da geht's rum Ruhe Heiz die Koschen Nico Schreck Eine peinliche Anekdote Eine peinliche Anekdote Ich hab eigentlich irrsinnig dringend aufs Klo müssen Aber das Eis war immer so wichtig Dass ich mir gedacht hab, das erledige ich noch schnell Dann hab ich aber bei der Kasse ein bisschen warten müssen Und so Und das war irgendwie so Der Relief Dass ich jetzt endlich dran bin Dass ich mich dann in dem Moment, wo ich ihr das Geld gegeben hab Mich angeschifft hab Und dann Wollte ich schon loslaufen Wollte dann halt loslaufen Und sie so Watt, der wächst Geld Und ich so Ich hab auf Gott, dass es keiner checkt Das ist so, man Das ist so, man Das ist so, man Und dann Und dann Und dann Und dann Schauen wir uns Die Schaubanz Im anderen Bereich an Oh Ich war einfach Ich kann es aus der Dusche raus Ich kann es aus der Dusche Ach Du bist der Trottl Wir arbeiten Jeden Tag arbeiten Da sind wir Ja Ich kann es nicht Wie die anderen See fahren Schwimmen Ja Spürt es Spürt es nicht So Arbeiten Ich kann es nicht Super Danke Doku im Arsch Passt Gut Samt gar nicht Samt gar nicht Ich kann es nicht